Bellis perennis, Gänseblümchen, Stellaria media, Vogelmiere, Taraxacum section ruda alia, gewöhnlicher Löwenzahn, Urtica dioica subspecies dioica, große Brennnessel, Asplenium scolopendrium, Hirschzungenfahn, Matteuccia strutiopteris, europäischer Straußfahn, Calpha palustris, Sumpfdotterblume, Nymphaea, Gartenseerose, Begonia, Begonie, Fuchsia, Fuchsi, Pelagonium, Geranie, Viola x Vitrochiana, Gartenstiefmütterchen, Carex morogui, Varigata, bunte Japan-Säge, Corta de Riesel oana, Pampasgras, Festuca gotieri, Beerenfellschwingel, Festuca glauca, Blauschwingel, Lusula silvatica, Waldhein-Simse, Miscanthus sinensis, Chinaschilf, Penneistem alopecoroides, Lampenputzergras.